Aber machen wir. ist okay. Das machen wir mit und wir nehmen einfach das Ding. Das Spectre. Aktivtarnung, weißt Aber als du? Aktivtarnung. Nein, machen wir das Ding. Der Psychose, das ist noch lustig, sicher. Was ist Psychose? Wer ist das? Das ist der, wo du Der, immer genommen hast, wo alle gleichzeitig Ah ja, der ist noch gut, ja. Machen wir den. Deine Klon. Weißt du, dann wird es schwierig zum. Also ich habe jetzt zwei Tomahawk drin und ein Trophy System, haben wir gesagt. Musst halt einfach ein Trophy System haben. Nein, Trophy System nehmen wir raus. Wirklich? Ich mache Schockdings rein. Ich mache Schockladung rein. Hoi Naunen. Können wir anfangen eigentlich, Jungs? Also warte schnell. Warte mal. Warte schnell, warte schnell. Mach 15 Minuten. Ja, aber du noch nicht gestartet. Also, eu vă am të lujt, jam të folë në telefon edhe jam të lujt tash. Me ta shok të punës në PlayStation tani. Ane, luj, luj, po e vështira, tha, ato ky, u këta vështira, S'ka problem, s'ka problem. Që këto kështë mirë. Që shene janë mira. Mirë jena, mirë. Pa ane kut, pa e to. Ale, dhe, hajde për nimi në provën, ta, tung, tung, ja, qa, qa. Hajde, po. So, jetzt bin ich wieder ruhiger. Mach das andere, Mann, was ist das? Das habe ich auch schon gehabt, Knockout. Die ist neu, die ist seit heute. Eben, die habe ich vorher schon gekannt. Ah. Was gibt's noch? Es gibt noch Rift. Hast du Tags eingestellt? Mach Verge. Berge. Verge. Eben, das habe ich noch nicht gegeben. Das ist ja das, was ich eigentlich Ah, okay. will. Das da, das habe ich noch nicht gegeben. Wow, what a shit. Pascal, hast du Tags noch rein da? Zusätzliche? Hä? Nein. Ja, warte. Was für Tags? Was willst du? Was macht ihr? Text? Ah, Tags meinst du? Aha, okay. Aha. Ja, ich habe noch ein paar rein da. Das Problem ist, scheisst mir noch zum Schreiben und mit noch Kontrollen. Online-ID im Tag einschließen. Sicher. Sind wir Machen am wir Aufnehmen? Swiss, Nö. YouTube. Schweiz. Was soll ich da machen? Es ist YouTube-Ding zu machen. Machen wir Zuri. Schieß mir aus, ich machen. Machst Zürich Stoners. Machen wir da. Zocken. Zocken. Oder? Also haben wir jetzt alle Psychose, oder was? Ja, ich hab Psychose drin. Du, Elida? Einladung senden. Nein, warte. Oh, Elida. Beruhig dich, ich bin erst jetzt fertig. Kollege, machen wir. Ah, schau, es steht einfach on air. Crazy, ja? Steht bei mir, Ah, ne? ja. Bei mir auch nicht. Ja, es kommt nur schnell im Fall. Was, Hat er sehr so eingestellt, dass die anderen mich hören? Was, Ja, ich Mann? hab's drin. Ja. Ja. Bist du gestern bei mir online gegangen? Ja, ja. Ich bin im Bett gewesen, dann habe ich gesehen, dann habe ich gedacht, ja, ich gehe jetzt mal schauen. Hast du voll gesehen? Ja, voll, es ist gestanden während dem Game, ist nachher eins gekommen, weißt du, wie so Dann hast du wohl Freude gehabt, hä? Ich dachte, ja, ich weiß nicht, wer das ist. Ich kann nicht anfangen. Ey, Gott verdammt, jetzt nimmt mir das Teil nicht, warte. Junge, jetzt, geh, mach. Leck Eier. Dann, mach, dann. Landa, landa. California. Die Map ist, also die Map sieht eigentlich schon sexy aus, man. Boah, Chef, ey. Aber ey, die müssen noch nicht ganz anfangen, gell? Zuerst werde ich noch ein bisschen rumlaufen, um zu schauen, was es alles so gibt. Ja, musst du komm in die Disco, musst in die Disco kommen. Und hinter der Disco zum Boxsack. Und da kannst du rausgehen. Das ist schon blöd. Bei dieser Map hat es eine Disco. Ja, Disco. Bei dieser Map? Ja. Nein, Nein, der andere Ja, von gestern. Ja, vielleicht meinst du die anderen mal Knockout, weil dort hat es ja die hohe Disco. Ah nein, da hat's keine Disco. Aha. Stimmt, ich meine Knockout, wir müssen Knockout gehabt. Hab ich gesagt. Sorry. Eben. Ich habe immer noch Knockout im Kopf gehabt, sorry. Die wäre viel geiler. Die finde ich scheiße. Da. Was? Nein! Nein? Nie gespielt und sagst, sie ist scheiße. Ich habe sie schon mal gespielt vorher. Crazy, ja? Ich habe alle Maps gespielt. Das sind eben die, die nicht kannst du aufs Dings gehen. Also fangen wir jetzt schon an oder machen Nein, fangen wir nicht an. Zuerst mal ein bisschen schauen da. Hoi. Ruhig, Da, ey. hoi, hoi. Au, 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 au. Boah, ich kann sich verbessern. Boah, boah, scheiße. Weißt du das? Okay. Weißt du das? Da ist ein Base, so viel man ist. Der Flügel wieder. Boah, da kannst du einfach rauf. Oh, Meine Fresse. Warte. Wie kann ich Messer schiessen? Mit R, also mit R1, glaubst. Das kann ich gar nicht. Ah ja, auch Dings kann ich, Tomahawk, ja? Ja? Nein, mein Tomahawk ist verschwunden. Nein! Können wir nicht du? gucken. Ja, irgendwie auch nicht. Ah nein. Ich kann es auch nicht mehr nehmen. Nein! Wieso habe ich kein Dings und kein Tomahawks? Wie Mad Max, der Film, hey. Kennen Sie Mad Max? Ja, schon. Schon ein bisschen in diesem Stil, ja. Oh, da kannst du. Wer ist das? Kann es sein, dass du Dings rausgenommen hast, Mann? Was? Tomahawks, weil meine Klasse hat eigentlich Tomahawks und ich habe jetzt gar keine. Doch, du hast Also ich wieder kann. Ich kann auch kein Messer nehmen. Ich has Messer und ich hab. Look, komm mal her. Ah, meine Klasse geht über 10, scheiße. Ja, sag ich ja. Wo bist du, Pascal? Bist du ein Dummer, Ja, hä? fuck, aber Pascal, du musst einfach kurz spielen. Anhalten wieder. Das ist, weil gestern irgendein Gay auf 17 eingestellt hat. Wo bist du da? Das Geld. Wo bist du? Da, ah! Da, schau, kannst du das Messer haben. Da, und nimm das Tomahawk. Was nimmst du mich jetzt aus? So ein Wichser. Ja, aber siehst du, jetzt stirb ich und jetzt ist wieder gewesen. Jungs, wo sind wir? Boah, wow, geil, du kannst einfach nur einen abtrennen. Alles gewusst? Da ist einer dran. Mit der Psychose, statt all zusammen, kannst du einfach nur einen rauslassen. Wie das? Du lügst, Kollege. Organisches System verlassen. Was muss jetzt neu starten, oder was? Nein, schon gut, ich spiele mit Füßen. Ja, ist gut. Hm. Ja, da hinten bin ich noch nie gewesen. Ich glaube, die Map ist ein bisschen zu gross für da. Also das ist ja. Und dann noch checken wir sie nicht, von dem her ist das. Pascal, wo ist deine Disco? Da! Replay schauen, Replay. Oh, yeah. Ich habe dich die ganze Zeit gehört rumrennen, aber ich habe nicht gewusst, wo du bist. Ich hab mich verdammt gespannt gesehen. Ja, geh doch weg mit Messer, Mann. Ah, stimmt, du hast jetzt das Messer, sorry. Nein, nicht gewusst. Ey, das Spiel ist auch voll sad, Mann. Hä? Ich glaube, so Sachen ist nur geil bei Skyjack oder sonst irgendwie. Das ist viel zu gross, die Map, sorry. Machen wir wieder das Skyjack, das ist geil. Oh, da vorne ist der Dings. Als würde ich dich nicht sehen, weißt du? Ja, aber ich bin nur am Tomahawk holen, wegen dir. Und ich hab gewusst, dass du es bist. Ja, kill dich jetzt nicht nochmal mit dem Messer. Datenlink inaktiv. Wo sind... Wo sind... Ich bin der Bar. Ja, hab ich nicht gesehen. Bin schon durchgelaufen. Nein! Nein! Wo ist er? Hä? Was ist? Hast du jetzt den Dingsbums gehabt? Der Psychose oder was? Ja, jetzt hat er das Messer, weißt du, und ich will nicht damit. Also, jetzt wäre das gleich Pardon, Also. Ja, ich kann eigentlich nur das Messer, solange ich jetzt nicht stirb. Ja, gut, ist mir gleich, stirb. Ja. Ah. Jungs, Ja. ist ein bisschen langweilig. Wirklich? Ja. Ja. Wo bist du? Bist du wieder drin? Ah, nein! Coño! Nein! Was machst du, Mann? Ich bin irgendwie rausgekumpelt da. Ah, du geh doch weg mit Messer, Mann! Du hast Wenn ja auch du eins siehst, gehabt. ich hab keine, Mann. Ja. Also, neue Regeln, wir sagen nicht Mann. Okay? Mal schauen, wer es am längsten schafft. Was, Mann? Ganz ein schönes. Ja. Pascal, ich sehe dich ein bisschen wenig. Ich bin nur der Nido. Wop. Ui. Sorry. Mann. Nicht extra. Neurales Interface geschlossen. Nido. Ja. Ah, er fliegt nicht mehr. Nein. Geht Ah, nicht. ich verpiss mich jetzt nicht, Mann. Wieso? Ah, stimmt. Sorry. Oh, der Nido ist ein Kind. Ah, warte schnell, ich kann da etwas. Wo mir vielleicht ein bisschen hilft. Ja, er nimmt sicher irgendeine Waffe oder so. Nein. Irgendeine Klasse. Pascal, wo bist du? Ei. Jungs, können wir etwas anderes machen? Ja, also, warte, Mein Gesicht ist schön am Einschlafen Warte, im Fall. Das ist schon, das scheisst mich so. Ja, ist ja klar gewesen, hey. Ja, aber ich kann dich nicht schlagen, so, Mann. Also komm, Pascal, brich mal ab. Ich hab. Ich hab im Fall wollen Trophy System kaputt machen, das mache ich nicht. Ah ja? Coole Geschichte. Achtung in Betracht ziehen. Da bin ich gekommen. Schau, ich bin aufs Trophy System und was passiert? Bewunderung. Nicht schlecht für einen Hey, Organismus. schaut mal mein geiles Ding an, warte. Nein. Ich weiß nicht gesetzt. Doch, ich hab's gesetzt, aber. Gutes Spiel, Prahlen, Drogen, stimmt alles nicht. Er tanzt wieder Bu als mir. Da, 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 da. Japane, Japane. Oh, Okay, Was machen wir? cool. Ich würde sagen, Was wir gehen geht ein bisschen online. Ich denke, Oder nein. wenn so. Ja, wir sind zu wenig, das dritte ist scheiße. Da kommt der andere Spaß. Der. Ja, das dritte fände ich das war das Ding lustig, ne? Oder Waffenspiel können wir machen. Ah ja, Zombie, ja, voll. Ah ja, Waffenspiel. Ja, wir können Zombie machen. Nein. Ja, kannst du sonst Waffenspiel machen auf Dings. Ja, Das voll geht, ja. Waffenspiel ist Geldjacke. Elido, zu deine Klasse ändern, für nachher, wenn der Rido, wenn der George kommt und wir wieder mit dem Waffen spielen. Nicht, dass du nachher wieder Füße hast. Nachher, bitte killen dich nicht. Ja, der Stoll kommt eh nicht mehr. Vergiss den. Oh, das ist sicher jetzt fertig. Bei Waffenspiel musst du da irgendwelche Spielregeln reinmachen. Zeitlimit unbegrenzt, oder? Ja. Mhm. Ja, das ist ja bis jetzt 20. Oder nein, nimm Punkte aus und mach einfach 7 Minuten. Nein. Wieso? Was? Nein, Mann. Ist viel lustiger. Also, nützt da ein Spezialist etwas? Im Waffenspiel. Ich würde sagen, wir lernen Spezialist, ne? Nein, kannst du gar nicht, kannst glaub gar nicht brauchen. Ah ja, stimmt. Aber. Sorry. Kann ich anfangen? Es tut mir leid, all Fang meine an. Zuschauer, all meine Abonnenten, ich hab's falsch gesagt. Ich tu gerade unsubscribe, warte. PS-Zeit nach 6 Minuten, sag nicht, wie viel deine PS-Zeit, Mann. Oh, ich hasse das. Oh, ich hasse das. Ich hasse das. Damn. Waffenspiel habe ich nicht gern. Kein Problem, gestern ist schon lustig gewesen. Also, ich wünsche euch allen viel Glück. Ja? Wie läuft das jetzt da? Ich Du läufst los und du killst mit dem, was dir gegeben wird. Zack, so ein Wieso rennst du weg? Ey? Nein. Ah, ich war schnell nicht. Nein, Sehr gut, Pascal. Pascal, du Ratte. Pascal, du Ratte. Hallo. Lass mich mal etwas killen, Mann! Nein, von hinten. Jetzt nur den Anfänger am Spielen. Aber nicht so schön. Und ich bin auch Anfänger. Jesus fucking Christ. Hab ich gesagt. I knew it. Das Problem ist mit Akimbo, Mann, ist hure grusig. Akimbo. Ich kann nicht schiessen mit dem Scheiß, Mann! Ah. Nein, Pascal. Oh, jetzt habe ich Anus. Argus. Nein, killt ihn nicht. So eine Scheiße. Alter, schwierig. Ja, wo sind die, Mann? Oben dran, die ganze Zeit. Aha, Unter dir. Okay. Nein! Die sind alle oben dran. Wow, ist gut. Schau, er versucht auch von dort oben, schau. Nein! Nein! Ja, was habe ich für eine Scheißwaffe, ey? Muss Gas prüfen. Ja, stimmt nicht, logisch nicht, gell? Nope. Ah, das Problem ist eben bei Waffen. Wurde rückgestoßen. Kann lustig sein, Mann. Na komm, ey. Aber es kann auch recht traurig sein. Schau, jetzt, wenn der Pascal sagt, ach komm, ey, dann ist es auch gewesen. Ja. Nein, Ah, es du geht nicht. fucking motherfucker. Da. Pascal, cool bleiben, ich habe auch noch 6 Kill. Pascal. Ja, komm. Ich würde sagen, mit dir mal jemand demütig, oder? Wie mache ich das? Du musst einfach draufschlagen. Okay. Schau. Nein! Nein! Und jetzt, was nützt dir das? Dann bist Jetzt bist du einfach eine Waffe zurück. Ja, immerhin, jetzt habe ich die Scheißwaffe. Du Wichser. Nein! Das nützt mir nichts. Ja, ist egal. Kollege, hier, Maschine. Nein, man hat so lang zum Laden mit dem Scheiß. Ich habe keine Chance mit dieser Waffe, sorry. Ich treffe keinen einzigen. Ah fuck, ich hab gemeint, der war ein toter Körper, der jetzt sagen etwas. Pascal. Bist denn du Pascal? Endlich! Okay. Oh, das sehe ich, ey. Nein! Neutralisiert. Das ist so scheiße, wenn du Oh, das sehe ich. Pickli, er Pickli. Nein! Oh, endlich. Fuck off. Okay, Pascal, lass dich bitte nicht mehr killen von ihm. Er ist ein Wieso bisschen zu hoch. Wieso nicht? Sonst gewinnt er. Alter, die scheiß Shiva. Willst du mich verarschen? Nein, Pascal. Ja was, ich bin immer die Schuld, oder was? Nur weil ich vor ihm bin, oder was? Oh man, fuck you, Schon ey. brüllen. Nein, ich hasse so Waffenspiele, ich habe das schon immer gesagt. Das ist das seit dem Anfang. Yes! Was? Wenn mit mir willst spielen willst, du musst Ding spielen. Suchen und zerstören. Das ist ja noch das, was ich spiele. Ja. Auf Hardcore. Oh, So, der Bruch. Hardcore, hast du gehört? Keine Chance! Keine Chance. Keine Chance. Terminiert. Calm down. Oh. Joel ist joined. Oh, die Joelle. Der Joel ist 100 Pro wieder Killcam. Die Joelle. Die Joelle. Nein, ey, ich hab dich geschossen. Verlassungszeit. I don't think so. Ah, Drecksgame. Ah, Pascal, was ist los? Hoi Joel.